Wendi, schön, dass du da bist. Das war kein Sommer ohne dich. Trefft Wendi und seht, wie alles begann. Hör mal hier, den Maxen kennst du doch noch, oder? Oma, ich reite nicht mehr. Wie, gar kein bisschen mehr? Ich hab's doch immer gesagt, das Wichtigste, wenn einer vom Pferd fällt, sofort wieder aufsteigen. Ein besonderes Mädchen. Finde dein außergewöhnliches Pferd. Du hast Angst. Ich auch. Das ihr Leben für immer verändert. Ich kaufe dich. Dixie. Was ist das denn? Das ist Dixie. Mein Pferd. Es ist mir zugelaufen. Ich hab's gerettet. Kula, sie reitet wieder. Bravo! Wendi! Wendi! Ist alles okay? Nichts passiert. Der Spaß ist jetzt vorbei. Ich verbiete dir, dich noch einmal auf dieses Pferd zu setzen. Diesen Januar. Ich muss Papa überzeugen, dass wir zusammen gehören. Erlebt den Zauber einer einzigartigen Freundschaft. Auf keinen Fall steigst du auf das Pferd. Weil es nicht so funktioniert wie alle anderen? Bin ich dir peinlich? Weil ich keine Turniere mehr reiten will? Komm, lass es einfach los. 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 Tom, du fährst mir die gesamte Sau. Ich weiß. Hey, pass mal auf, du Schützer. Jetzt bin ich die Nummer eins hier und bleib das auch. Schluck Schnecken, du Brokkoli. Wie wir heute sind. Immer. Wir zwei sind dafür bestimmt. Wendi, der Film. Ab 26. Januar im Kino. $50,000 $50,000. Vielen Dank.